Hallo und herzlich willkommen zur 7. Folge Car Mechanik Simulator mit mir, dem Felix aka Flexer, auf dem Kanal der Sachsen Elite. Und zwar können wir erstmal hier aufleveln. Das haben wir in der letzten Folge gar nicht gemacht gehabt, weil wir in der letzten Folge die 3000 XP erreicht haben. Und zwar habe ich ja gesagt, gehen wir auf die Reparatur, weil das ist dann später wichtig, wenn wir unsere eigenen Fahrzeuge haben. Und auch hier schon, da kann man echt sparen. Und dann gucken wir direkt mal nach Aufträgen. Die Lenkung fühlt sich locker an, Auto ist laut, Bremssystem muss repariert werden, laut bei Beschleunigung. Nehmen wir gleich mal beide an. Das ist auch hier wieder ein neues Auto, was wir freigeschalten haben. Salem Flamme oder wie der hieß. Bremssättel, Bremstrommel, imbelüftete Bremsscheibe, Radbremszylinder, Mittelschalldämpfer. Alles klar. Bremssättel, Bremsbeläge, halt. Irgendwas war jetzt noch gut gewesen. Die Bremsbeläge können wir wieder drauf machen. Die sind noch in Ordnung. Hier ist der Bremssattel kaputt. Die Bremsbeläge und die unbelüftete Bremsscheibe. Obwohl die Bremsbeläge sind diese sogar noch gut, ne? 41%. Bremsbeläge sind auch gar keine hier drin. Bremssattel haben wir zweimal, die Bremstrommel brauchen wir von hinten und einen Radbremszylinder. Vielleicht haben wir ja Glück und das ist beides auf einer Seite. Müsste man nur gucken, wo das ist. Das sieht man wieder auch gar nicht. Doch hier. Auf jeden Fall ist die Bremstrommel hier kaputt. Und natürlich ist der Bremszylinder auf der anderen Seite kaputt. Das heißt, die Seite müssen wir auch auseinandernehmen. Bremstrommel runter. Oder? Was war da? Radbremszylinder. Auf der anderen Seite sah der gar nicht so kaputt aus. Doch, 27%. Hätten wir uns das hier wieder sparen können. Selber schuld. Man hätte ja vorher nachgucken können. Wo der Mittelschalldämpfer. Komm ab. So, nochmal ganz kurz nachgeguckt. Bremssättel zweimal, Bremstrommel, unbelüftete Bremsscheibe, Radbremszylinder und Mittelschalldämpfer. Mittelschalldämpfer, Bremsen, das war zweimal, das war einmal, das war einmal, das war einmal, das habe ich zweimal gekauft, das einmal, das einmal, das einmal, das eigentlich auch. So. So, Rad drauf. Hier sind wir. So, Bremsbeläge drauf, Bremssattel drauf. Rad drauf. Bremssattel drauf. Das Rad drauf und dann war's das mit diesem Auftrag. Auftrag abschließen. So, was hat der Kleine jetzt? Äußere Zugstange. Feder, vorderer Achsschenkel. Gucken.
Oder ist laut, ja, das ist ja, kann bei Maloch eigentlich nur das eine Teil sein. Der hat ja nur das eine Auspuffteil. Oder? Das hier. Schalldämpfer. Hm. Obwohl der gar nicht so kaputt aussieht. Oder ist laut. Hier ist auf jeden Fall die Feder am Arsch. Sieht so aus. Nee, was ab. Zack. Dann hier auf der anderen Seite die Feder. Federn. Dann war vorne der Achsschenkel und die äußere Zugstange. Hier Rad ab. Da haben wir die äußere Zugstange. Können wir das Rad abmachen. Zugstange ab. Klammern ab. Blattfeder ab. Stoßdämpfer raus. Die kleinen Lagerboxen raus. Achsschenkelbolzen. Achsschenkel. Das kann raus. Hier kann alles ab. Und dann haben wir vorne den Achsschenkel. Und dein Auto ist laut. Aber es sieht nicht danach aus, als ob es an dem hier liegt, an dem Teil. Müssen wir erstmal runterlassen, sowieso. Und dann gucken wir mal hier rein. Das kann es eigentlich gar nicht sein. Nee, 54%, das ist garantiert höher angegeben. Niedriger. Startgehalt, Zylinderkopf. Hier, Abgaskammer. Da haben wir den Übeltäter. Genau. Wo latsche ich lang? Gehen wir wieder beim Maloch rein. Abgaskrümmer. Dann Voraus. Oder Achsschenkel. Äußere Zugstange war auf jeden Fall kaputt. Wo haben wir sie? Da. Muss ich mal nachgucken. Das haben wir, das haben wir, das haben wir. Die beiden Federn waren noch kaputt. So. Dann machen wir die Tiere erstmal wieder heile. Hoch. Machen wir hier hinten wieder alles zusammen.
Zack, zack, zack. Hinten links fertig. Jetzt hinten rechts. Wieder drauf. Die Ringe hier drauf. Brett dran. Und da haben wir hinten schon mal wieder zusammengebaut. Jetzt können wir vorne wieder zusammenbauen. So. Blattfeder wieder rein. Klammern dran. Welcher Zugstangen. Die Lagerbuchse rein. Ein Querlenker hier. Achsengelbolzen rein. Mit einem kleinen Lagerbuchsen. 2 Stück hier. Jetzt können wir Stoßdämpfer wieder rein. Na komm. Brett drauf. Und auf der anderen Seite noch das Rad drauf. Und dann sollte es das gewesen sein. Auftrag abschließen. Haben wir noch was im Inventar? Nein. Da gucken wir nach Aufträgen. Und hier haben wir ein Mayen M6. Klopfende Geräusche aus dem Motorraum. Die Steuerung muss ausgewechselt werden. Bremsprobleme. Bremsprobleme, Routineüberprüfung und Reparatur des Getriebes. Das machen wir jetzt diese Folge noch hier und das heben wir uns für die nächste auf. Weil das ist auch ein neues, das sind beides neue, ne? Katzenmotor hatten wir auch noch nie und den Mayen M6 auch noch nicht. Wir nehmen jetzt erstmal noch den an, den sollten wir noch schaffen. Und nächste Folge dann den M6. ABS-Modul, Bremssattel, belüftete Bremsscheibe. Vielleicht sind das alles auch noch vorne die Teile. Und Reparatur des Getriebes. Das wird schnell gehen. Auch hier sehen wir schon, ist das komplette Getriebe im Arsch. Da fehlt dann auch bloß noch Inter, was wir suchen müssen. Und da muss man eigentlich nicht viel suchen beim Getriebe. Das Getriebe ist nicht so groß, besteht nicht aus so viel Teilen. So, ich sehe schon, wir müssen hinten auch gucken wegen den Bremsen, weil hier ist der Bremssattel nämlich nicht kaputt. Die unbelüfteten Bremsscheiben sitzen vorne, das heißt, die müssen wir beide abnehmen. Sowieso, weil wir die Antriebswand rausnehmen müssen wegen dem Getriebe. Und wie es aussieht, müssen wir hinten auch beide Räder abnehmen, weil hinten die beiden Bremssättel kaputt sind. Zack, zack. Antriebswelle raus. Ach, jetzt habe ich vergessen, den Anlasser oben abzumachen. Nehmen wir jetzt erstmal die Bremssättel ab. So, hier, und dann müssen wir nochmal runterlassen, damit ich den Anlasser abbauen kann. So, wieder hoch und dann kümmern wir uns schnell um das Getriebe. Und so ist das Getriebe kaputt. Und scheint das Schwungrad zu sein. Ja, ist das Schwungrad. So. Bremsen.
Speicher Shop mal wieder. Bremsen. Belüftete Bremssättel. Dann war... Ich hab schon wieder vergessen. Getriebe war... Ach, wir können mal gucken, ob wir das reparieren können. Wenn wir das jetzt mal selber reparieren können. Hier. Ach nee, hat sich eh verschlechtert, also drauf geschissen. So, das Getriebe müssen wir kaufen. Welches ist das? Das ist normale L4, oder? Wo haben wir das? Ach da. L4, ja, und das Schwungrad. Getriebe L4 und Schwungrad. So. Jetzt mal hier hinten zusammen. Halt, ABS war noch das Modul. Haben wir das vergessen? ABS Modul. Da hinten liegt ein Bremssättel drauf. Andere Seite dann ein Bremssättel drauf. Da drauf. So, hinten haben wir zusammengedockt dort. So, dann können wir das Getriebe wieder zusammensetzen. Und komm. Links fertig. Antriebswelle rein. So, und da können wir wieder runterlassen. Anlasser dran. Und das ABS-Modul. So, da haben wir den Auftrag fertig. Auftrag abschließen. Und da war es auch mit der 7. Folge vom Car Mechanic Simulator. Wenn euch die Folge gefallen hat, dann lasst ein Like oder ein Abo da. Ansonsten bedanke ich mich fürs Zuschauen. Habt noch einen schönen Tag und ciao, ciao.